Das ist eigentlich Prüfungsteil B1 का जो एग्जाम होता है उसका लिसनिंग के जो पार्ट हैं 4 पार्ट्स हैं, उसमें से ये देखो यहां लिखा हुआ है ह्यूरन टाइल द्राई सर्टिफिकेट ट्रेनिंग। सो 3rd पार्ट की ट्रेनिंग है ये, आपको ढंग से सुनना है एक बार से। देखो जनरली ये गिस्प्रेश आइनमाल, हम लोग इसको सुनेंगे जी ह्यूरन आइन गिस्प्रेश, जी ह्यूरन दस गिस्प्रेश आइनमाल, एक बार ही सुनेंगे। Dazu lösen Sie 7 Aufgaben, 7 क्वेश्चंस हैं, richtig falsch करने हैं। Wählen Sie sind die Aussagen richtig oder falsch and you will have 60 seconds time, आपको केवल 60 सेकंड्स का टाइम मिलेगा। फटाफट इसको एग्जाम की तरह एक बार पढ़ दो एंड देन सुन के फाइनली देखेंगे किसके कितने सही हुए हैं, ठीक है। एक बार ध्यान से फटाफट 60 सेकंड में इसको पढ़ लो। यस, जस्ट गो थ्रू, यू हैव 60 सेकेंड्स, एग्जाम की तरह लो इसको, देखते हैं कितने सही होते हैं। Weil die Arbeitszeiten nicht so familienfreundlich waren. Stefan studiert jetzt in Fulda. Stefans Frau verdient leider nur wenig. Stefan muss noch 3 Jahre studieren. Katharin war früher bei den Kolleginnen und Kollegen sehr beliebt. Sie hat sich den Rücken verletzt, als sie einem Patienten ins Bett geholfen hat. Katharin ist noch immer unglücklich, weil sie den Beruf wechseln musste. Okay? Now we listen and then check किसके कितने सही आते हैं। Okay. Zertifikatstraining. Hören Teil 3. Hallo Katrin. Ach Steffen, schön dich zu sehen. Wie geht's? Super, danke. Und dir? Gut. Sag mal, was machst du denn jetzt? Wir haben uns ja schon Jahre nicht mehr gesehen. Ich studiere Pflegemanagement. Ach was, das ist ja toll. Aber du warst doch Krankenpfleger, oder? Ja, das war ich. Weißt du, ich habe gerne als Krankenpfleger gearbeitet. Aber meine Frau arbeitet Vollzeit und da ist es mit 2 kleinen Kindern wirklich schwierig, wenn man so oft nachts und am Wochenende arbeiten muss. Jetzt habe ich zwar auch viel zu tun, aber nach dem Studium kann ich mir dann eine Arbeit ohne Schichtdienst suchen. Ja, das ist wahr. Und wo wohnst du jetzt? Pflegemanagement kann man hier doch nicht studieren, oder? Nein, das nicht. Aber wir mussten zum Glück trotzdem nicht umziehen. Ich fahre 3 Tage die Woche mit dem Zug nach Fulda an die Fachhochschule. Und das klappt gut? Ja, das passt. Das klappt eigentlich sehr gut. Und wie lange dauert das Studium? 3 Jahre. 2 habe ich schon hinter mir. In 10 Monaten habe ich Abschlussprüfung. Und wie ist das mit dem Geld? Ich meine, mit Familie und dann studieren, das ist ja nicht einfach, oder? Ja, das funktioniert auch nur, weil meine Frau einen sehr guten Job bei einer Bank hat und ich freitags immer 8 Stunden in einer Arztpraxis arbeite. Ich verdiene also auch ein bisschen dazu. Ah, okay. Das hört sich aber auch ein bisschen stressig an. Ach nein, ich bin sehr zufrieden. Und du? Arbeitest du noch im Krankenhaus? Nein, ich arbeite auch nicht mehr in der Klinik. Und was machst du jetzt? Ich habe eine Umschulung gemacht. Ich arbeite jetzt in einer Apotheke. Ach, warum das denn? Du warst doch die beste Krankenschwester in der ganzen Klinik. Ach du. Stimmt doch. Du warst super nett zu den Patienten und total zuverlässig. Das fand nicht nur ich, das hat auch die Chefin immer gesagt. Auf die Katrin Huber kann man sich verlassen. Das ist eine Top-Mitarbeiterin. Ja, ja. Das war auch eine schöne Zeit. Ja, also nun erzähl schon. Warum hast du jetzt eine andere Arbeit? Ja, das ist so eine Geschichte. Ich bin vor 4 Jahren beim Fensterputzen von der Leiter gestürzt und habe mir den Rücken verletzt. Erst dachte ich, dass es nicht so schlimm ist. Nach 3 Monaten in der Reha-Klinik habe ich wieder angefangen zu arbeiten. Aber das ging nicht gut, weil mir nach kurzer Zeit immer der Rücken wehtat. Manche Dinge, wie zum Beispiel Patienten ins Bett heben, konnte ich gar nicht mehr machen. Oh Mist, das tut mir leid. Ach na ja, am Anfang, als mein Arzt mir sagte, dass ich lieber umschulen sollte, war ich ziemlich traurig. Ich habe meine Arbeit ja wirklich gerne gemacht. Aber jetzt ist alles gut. Die Arbeit in der Apotheke macht auch viel Spaß. Die Kolleginnen sind super. Und weißt du was?
Ich treffe bei der Arbeit ganz viele Patienten, die ich von früher aus dem Krankenhaus kenne. Das kann ich mir vorstellen. Die freuen sich dann sicherlich zu sehen. Ja, und ich mich auch. Okay, now we'll check one by one किसके कितने सही आते हैं. Stefan arbeitet nicht mehr als Krankenpfleger, weil die Arbeitszeiten nicht so familienfreundlich waren. Richtig. Das ist richtig. Und deshalb, er ist jetzt nicht Krankenpfleger. Was macht er gerade? Er studiert. Also, Sie sollten eigentlich immer extra denken. इसने ये पूछा है तो साथ के साथ आपको नोट्स बनाने चाहिए. सुनते टाइम पे जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं उसको लिखना है सुनते सुनते, क्योंकि पता नहीं ना अगले में क्या पूछा है, आपको तो पता नहीं, हो सकता है वो चीज अगले क्वेश्चन में हो. सो ऑलवेज ट्राई. इसीलिए मैं कुछ कुछ लिख रहा था साथ में. सो स्टेफान स्टूडियट jetzt in Fulda. Ja, er studiert in Fulda. Und was studiert er? Das haben Sie nicht notiert. Okay, das hat man hier nicht gefragt vielleicht, aber Sie sollten notieren. Pflegemanagement. Er studiert Pflegemanagement. Okay, dann Stefans Frau verdient leider nur wenig. Falsch. Sie hat einen guten Job und verdient auch gut. Nur deshalb kann er jetzt ja auch studieren. Stefan muss noch 3 Jahre studieren. Falsch. Falsch. Er hat gesagt, aha, 3 साल का है प्रोग्राम, 2 साल पढ़ चुका. उसने बोला 2 Jahre habe ich schon hinter mir, means 2 years are already gone. Und in 10 Monaten habe ich Abschlussprüfung. In 10 months I will have my final exam. So 2 Jahre sind schon vorbei. Also das ist dann falsch. Er muss noch 3 Jahre studieren. Das ist falsch. Er muss nur 1 Jahr studieren. Jetzt. Der Kurs dauert 3 Jahre, aber 2 sind schon vorbei. Katrina war früher bei den Kolleginnen und den Patienten sehr beliebt. Ja, richtig. Sie war super nett, hat er gesagt. Sie hat sich den Rücken verletzt, als sie einem Patienten ins Bett geholfen hat. Falsch. Warum falsch? Also, sie eigentlich beim Putzen Fenster. Beim Putzen. Sie putzte Fenster und dann vielleicht, ja, sich verletzt. विंडो साफ कर रही थी, उस दौरान गिर गई. और इसमें लिखा क्या है? Als sie einem Patienten ins Bett geholfen hat. Krankenschwester, Krankenpfleger, इनके काम ये भी तो होते हैं ना, पेशेंट्स को मान लो उठा के रखना भी पड़ता है कभी कभी बेड में, या हेल्प करनी पड़ती है, तो ताकत लगानी पड़ती है. बट इस केस में आफ्टर दैट इंजरी शी वॉज नॉट एबल टू डू दैट एनी मोर. जी hat gesagt, dann konnte ich manche Dinge, also gar nicht machen. Zum Beispiel Patienten heben. Heben is to lift. Patients को उठाने जैसे काम मेरे बस का नहीं था. Und dann wurde mir gesagt, du solltest umschulen. Umschulen. You should also train yourself for another profession. Okay. Also sie hat sich Rücken verletzt, als sie, das ist dann falsch. Katrin ist noch immer unglücklich, weil sie den Beruf wechseln musste. Das ist falsch. Sie ist jetzt nicht. Am Anfang war sie traurig. Sie hat gesagt, am Anfang war ich traurig, als ich hörte, oder
als ich dachte, oh mein Gott, ich muss wechseln, aber dann hat sie sich gewöhnt und jetzt ist sie zufrieden. Sie sagt, jetzt treffe ich sie. Wo arbeitet sie jetzt gerade? Wo arbeitet sie? Ja, sie arbeitet ja bei einer Apotheke und sie sagt, dass einige Patienten oder Kollegen kommen auch da. Mit denen hat sie früher schon gearbeitet und sie ist jetzt wieder glücklich. Also das ist jetzt kein Problem. So इस तरीके से आपको अलग अलग एग्जाम के जो अलग अलग पैटर्न्स हैं, टाइल 1 किस तरह का, टाइल 2 किस तरह का, किसी को एक बार सुनने देते हैं, किसी को 2 बार सुनने देते हैं, तो ये वाला है एक बार ही सुनने देते हैं. सो इस तरह के आपको अलग अलग और बताऊंगा. अब जी मिशन जो auch die trainieren.